Hi und herzlich willkommen zu diesem Tutorial. In diesem Video möchte ich dir zeigen, wie du deinen Smartcard benutzen kannst. Wir beginnen zuerst einmal mit dem Flaschenöffner. Ganz einfach die Flasche festhalten, den Smartcard ansetzen und öffnen. Als nächstes benutzen wir den Drahtschneider. Den findest du hier. Damit kannst du schnell und einfach einen Draht abisolieren. Mit dieser Klinge kannst du schnell und einfach Pakete aufschneiden. Mit der gleichen Klinge schneiden wir auch eine Orange. Wenn du picknicken willst und draußen bist und kein Messer zur Verfügung hast, ist das ideal. Die Klingel ist auch dafür gedacht, um Dosen zu öffnen. Um den Brief zu öffnen, machen viele leider den Fehler, dass sie den Brief versuchen, mit der Brillenschraubenzieher zu öffnen. Und zwar so. Aber richtig wäre es, die Karte umzudrehen, weil die Klinge da liegt und nicht oben. Deshalb einfach hier kurz ansetzen und versuchen, die längere Seite zu schneiden. Und dann umdrehen und die kürzere Seite öffnen. So kriegen wir Briefe elegant hinaus. Mit dieser Spitze hier vorne könnt ihr die Brillenschraube etwas nachziehen oder auflockern. Für schnelle und kleine geometrische Aufgaben hast du hier sogar ein Lineal zur Verfügung von 8 cm, auf der anderen Seite 2 Zoll. Du hast hier sogar ein Winkelmesser und du kannst hier sogar den Grad einzeichnen. Das ist hier beschriftet. Hier zum Beispiel nehmen wir 45 Grad. Das können wir hier verbinden und schon haben wir einen 45 Grad Winkel. Und was du noch machen kannst, ist zum Beispiel einen Kreis. Dann nimmst du zum Beispiel einen zweiten Kugelschreiber und einen Bleistift, setzt es hier an, auf einen dieser Punkten hier und mit dem zweiten Kugelschreiber setzt du bei dem letzten Punkt an und schon drehst du einen Zirkel. Mit deinem Smartcard kannst du 6 verschiedene metrische Schrauben auflockern oder nachziehen. Und dieser Bereich hier ist für die Zollschrauben. Und mit dem Slot hier kannst du die Flügelschrauben ganz leicht nachziehen oder auflockern. Mit deiner Kreditkarte oder jeder andere beliebige Karte kannst du dein Smartcard auch in einen Handyständer verwandeln. Mit diesen 3 Kanten hier kannst du Schrauben lockern oder befestigen. Dankeschön fürs Zuschauen. Falls du noch Fragen hast zum Smartcard, dann schreib uns doch bitte unten einen Kommentar. Und wenn dir das Video gefallen hat, dann freuen wir uns auf einen Daumen.